Zusammen, Feige is back in the kitchen und heute wird wieder mal etwas Süßes, Feines und Veganes gebacken. Heute backe ich für euch einen veganen Schokokuchen. Ich zeige jetzt gerade mal, was ihr alles dafür braucht. Ihr braucht 250 Gramm Mehl, 45 Gramm so Kakao, aber ungesüßt, 225 Gramm Zucker, ein halbes Päckchen Backpulver, ein Teelöffel Vanillepulver, 125 Milliliter Sonnenblumenöl, 3 Deziliter Wasser und ich brauche eine Form, die etwa 25 cm Durchmesser hat. Für die Form, damit nicht alles unten nachklebt, nehmen wir so ein Backpapier, tun es auf den unteren Teil, das ist hohl und es gibt so einen Unterteil, tun wir das so drauflegen, dann tun wir den Teil drauflegen, dass es schön übereinander ist. Dann machen wir das zu. Und dann haben wir hier eine schöne Abdichtung, damit es nicht klebt. Ihr könnt es auch noch aussen abschneiden, aber das habe ich ja jetzt schon gemacht. Gut, dann fangen wir gleich mal an. Als Erstes nehmen wir gleich mal das Kakaopulver, Zucker, das Mehl, das Backpulver und das Vanillepulver führen und tun einfach alles, die Mengenangaben, die ich euch vorher angegeben habe, tun ihr jetzt einfach alles rein und ein bisschen vermischen. Als Nächstes nehmt ihr so einen Pinsel und ein bisschen Öl und tun einfach ein bisschen Öl rein, damit ihr die Form überall ein bisschen ausfetten könnt. Einfetten, Entschuldigung. Dazu kommt auch noch, dass ihr euren Ofen auf 180 Grad vorheizen tut. Dann nehmt ihr wieder euer Gemisch hervor und tut das Wasser dazu leeren. Und das Öl auch. Dann könnt ihr das Ganze auch wieder schön zusammenmischen. So sollte eure fertige Teig etwa aussehen. Die Konsistenz sollte sein, dass es recht flüssig ist, aber nicht zu flüssig. Jetzt kommen wir schon zum letzten Schritt, bevor alles in den Ofen kommt. Und der letzte Schritt wäre, dass wir unseren Teig in die Form hineinbringen. Das mache ich jetzt gerade mal. Ich lege das einfach mal rein. Also ich finde, so etwas könnte man doch mal einen gelungenen Kuchen nennen. Ich habe jetzt 35 Minuten drin gehabt und habe mit dem Holzstäbchen überprüft, ob er wirklich genug durch ist, und er war bei mir genau richtig gewesen. Das war's mit einem weiteren Video von mir. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst doch einen Daumen hoch da und abonniert am besten meinen Kanal. Und wir sehen uns wieder zum nächsten Video von mir. Tschüss!